Viele denken, Aluguss und Magnesium kann man nicht schweißen, aber wir machen das jeden Tag. Wir brennen für Sonderanfertigungen und haben mega Bock, dein individuelles Teil aus dem Motorsport- oder Oldtimer-Bereich zu schweißen. Jetzt willst du uns kennenlernen und willst wissen, wie wir dir helfen können? Unten den Link auschecken.